Groß-Schönau, ja, am Ende ja zur Grenze nach Tschechien. In Sachsen gelegen, bekannt durch seine vielen Umgebindehäuser, sehr romantisch und grün, gehen wir jetzt weiter ins Tschechische, nach Varnsdorf und erkunden dort die Gegend. Auch durch sein vieles Grün, bekannt durch Wanderwege, Radwege und sehr schön auch gelegen. Tschechien, hier sind wir genau am Grenzstein und hier sehen wir zum Spišák ins Gebirge, 2,5 Kilometer, zum Radek nur 5 Kilometer und Seifhennersdorf auch nur 6 Kilometer. Also ganz kurze Wege, um ins Gebirge und den Winter auch zu erleben. Aber jetzt sind wir in der Sonne in Varnsdorf, an der Grenze Sachsen zu Tschechien.